Kummer bei dir. Let's go. Kummer. Kraftklub. Felix. Ich bin ein bisschen kompliziert. Ich hab nie so richtig funktioniert. Ich bin defekt, so oft mit Menschen kollidiert. Und im Endeffekt ist alles ständig eskaliert. Ich sage dauernd dumme Sachen, aber halte mich für schlau. Ich will, dass alle klatschen, ich bin süchtig nach Applaus. Ich bin zu laut, ich bin ein trauriger Clown. Heute lachen sie mit mir, morgen lachen sie mich aus. Ich kann kaum laufen, aber sieh mal, wie ich tanz. Unsicherheit überspielt mit Arroganz. Ich hab es denen, die mich mögen, niemals einfach gemacht. Dinge einfach gemacht, die man einfach nicht macht. Doch bin ich bei dir, ist alles anders, alles inklusive mir. Du hast mich ein kleines bisschen repariert. Denn bist du da, bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war. Bin ich bei dir, ist alles anders, alles inklusive mir. Du hast mich ein kleines bisschen repariert. Denn bist du da, bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war. Ohne Witz, ist ein geiler Song. Oh, was für ein schöner Song. Das erinnert mich immer an eine verflossene Beziehung. Ja, krass, ne? Manche Menschen haben auf allen so einen krassen, starken Impact. Und das kann ich nachvollziehen. Also safe ist es bei mir auch so, dass ich da zu gewissen Menschen so eine krasse Beziehung bzw. Bindung habe. Und ich denke mir so, hey, wenn ich einfach in der Nähe bin, und das kann wahrscheinlich jeder zu relaten, von gewissen Personen, dann ist man einfach besser. Dann ist man nicht mehr so und so, dann ist man nicht mehr so und so. Ich find's cool. Inklusive mir, du hast mich ein kleines bisschen repariert. Denn bist du da, bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war. Bin ich bei dir, ist alles anders, alles inklusive mir. Du hast mich ein kleines bisschen repariert. Denn bist du da, bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war. Und du hast mich scheinbar noch nicht satt. Nur eine Frage der Zeit, bis ich es einmal mehr verkack. Denn ich bin ausgezeichnet darin, Menschen zu enttäuschen. Am allerliebsten Menschen, die mir am meisten bedeuten. Ich war ein schlechter Schüler, schlechter Bruder, schlechter Freund. Ich würde gerne sagen, ich hab nichts bereut. Aber das Leben ist kein Coco Chanel Zitat. Ich hab der ganzen Welt gesagt, dass sie sich ficken soll. Ich nehme Dinge zu persönlich, ich bin dauernd eingeschnappt. Alles endet im Desaster, was ich angefangen hab. Ich wollte immer unbedingt, dass alle denken, es wäre mir egal, was alle denken. Doch bin ich bei dir. Ich finde, Kummer, auch mal ein paar Sätze zum Felix. Finde ihn ein krasser Künstler. Ich mag ihn total. Ich habe ja schon die ein oder anderen Sachen von ihm gehört. Das ist abnormal, was er da rausholt. Und ich glaube, wir müssen da auch mal ein Live-Konzert von ihm pumpen. Da haben ja auch schon die ein oder andere mir da die Empfehlung gegeben. Deswegen, ey, Chris, by the way, Liebe geht raus. Chris, könnt ihr mal bitte für einen guten Chris klappen? Schon insgesamt 56 Abos gegiftet an die Community, an den Ace-Court. Vielen lieben Dank. Chris, wenn ich bei dir bin, ja, bin ich auch ein besserer Mensch. Desaster, was ich angefangen hab. Ich wollte immer unbedingt, dass alle denken, es wäre mir egal, was alle denken. Doch bin ich bei dir, ist alles anders, alles inklusive mir. Du hast mich ein kleines bisschen repariert. Denn bist du da, bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war. Bin ich bei dir, ist alles anders, alles inklusive mir. Du hast mich ein kleines bisschen repariert. Bist du da? Bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war? Ich bin ein bisschen kompliziert. Ich hab nie so richtig funktioniert. Ich bin defekt, so oft mit Menschen kollidiert. Und im Endeffekt ist alles ständig eskaliert. Doch bin ich bei dir, ist alles anders, alles inklusive mir. Du hast mich ein kleines bisschen repariert. Denn bist du da? Bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war? Doch bin ich bei dir, ist alles anders, alles inklusive mir. Du hast mich ein kleines bisschen repariert. Denn bist du da, bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war. Bin ich bei dir, ist alles anders, alles inklusive mir. Du hast mich ein kleines bisschen repariert. Denn bist du da, bin ich nicht mehr dieser Wichser, der ich war. Wow, das ist ein starker Song, das ist so ein starker Song. Ihr merkt es immer wieder, ne? Ich habe heute JBG1 auf Patreon raufgehauen und da ist es super entspannt. Bei YouTube muss ich immer wieder an die Spacebar denken, an die Pausen wegen Copyrights und so. Aber manchmal will ich einfach die Songs wirken lassen, will mich so wegtragen lassen. Ich finde, der Song ist richtig geil.
Der spricht mir komplett aus dem Herzen, textlich 10 von 10. Und bei Kummer ist es immer so, dass es auf den Vibe drauf ankommt. Also manchmal fühle ich ihn hundertprozentig und manchmal ist es so für mich so ein bisschen, wie soll ich sagen, zu... Ich kann es vielleicht beschreiben, aber manchmal habe ich einfach kein Gefühl dafür, so. Warum auch immer. Aber es gibt so Situationen wie jetzt, da holt es mich komplett ab und da muss ich immer so zurückdenken, wirklich an, jetzt gerade textlich eben auch an die Menschen, die mich da beeinflusst haben, im Positiven und manchmal dann auch voll dankbar bin und denke so, oh krass, würde ich immer noch im gleichen Freundeskreis abhängen, was wäre dann aus mir geworden? Welchen ich nicht so gefühlt habe. Ich habe, glaube ich, nur eine Handvoll von ihm gehört, aber ich glaube, die ich gehört habe, was waren das, 90, irgendwas mit 90 oder so? Einfach von der Stimmung her, meine ich, weißt du? Ich bin eher so ein Typ, ich mag es total, die zwischenmenschlichen Texte. Ich mag, und da bin ich halt aber auch offen, es muss halt, ist halt tagesformabhängig. Manchmal mag ich Pizza, manchmal mag ich Pasta, manchmal mag ich Salat, manchmal mag ich einen Holy. Es kommt immer ganz drauf an. Also ich meinte eher so von der Tagesstimmung. Aber, naja. Kummer bei dir. Vielen lieben Dank fürs Zeigen. Gute Chain. Ich fand den Song wirklich cool.